April 30th, 1985, and interviews Mr. Fritz Kloppe by Joe Todd and Dr. Siegfried Height at Camp Gruber, Oklahoma. Mr. Kloppe is a former German soldier, World War II, and prisoner of Camp Gruber. Fritz Kloppe from Berlin. Yeah, from Berlin. I was here in Camp Gruber about 2 years. And there's a little story in the beginning. We landed in Norfolk, and we stand there and wurden gefilzt here. They were just liberated, checked out. Checked out. And frisk. We stand so in alone, and it comes a German, American soldier, right here, and took my watch from the arm. So, I war erschrocken natürlich und ein bisschen böse, muss ich ehrlich sagen. So I go to the officer and say him, here, I take my watch. So, in such eyes from the officer, but, and this is the real thing, he goes to the GI, took the watch and gave it me back. I say this as a ground. The Americans were fair and exactly in the Red Cross things. Red Cross in the Red Cross. This officer hat das bestimmt nicht gerne getan, nicht? The officer wasn't happy to do it, but he still acted in the proper and correct behavior pattern. Yeah, then in the camp here in the 2 years, at first I was the leader of a group going to the quarry rock. Yeah, at first it was about 100 men, and we come in the rock, and you see only perhaps 25 or 30 men, und sie versteckten sich da irgendwo. The rest were all hidden, some were hiding. Yeah. And the Americans, sie merkten das nachher, und das ist mal nur mit 30, 40 Mann gegangen. Later on, they just cut back to 40. But I will say there was a good supervisor. He has nothing to say. Never. And he couldn't count. Yeah. That's why he was good. Yeah. And later, time we were in a sand pit, sandkugel. Okay. What do you call it? Gravel? Sand pick. Gravel. That is near. Where they get sand and gravel? Yeah. What do they call it? Sand pit. Sand pit. That's right. Sand pit. But there in the sand pit was a supervisor, French origin, and he was not good to us. I will not say more. I was a leader, and always hatte ich mit dem zu tun, ich musste mal alles wieder gerade biegen. And he always had some problems with him, and always had to correct certain things and certain misunderstandings on the part of this supervisor of French descent and, should we say, the German POWs. Yeah, and later here in the camp we had made theater, we built the theater in the Camp 3. And at first we had nothing for the stage, we had nothing. And one came to me and said, Fritz, you can write. Sie wussten, dass ich da ein bisschen schreibe. You can write, make ein Schauspieler, irgendwas zu schreiben, ein Stück. Okay, why don't you write a play? And then I took the Federhalter and took the pen. Make a krimi. And ich weiß nicht mehr, wo der geblieben ist. Nicht? And then later we had make a concert from gramophone. From record player, from the records. Yeah. I have in
my baggage, I have origins from this. I make eine Zeichnung und ein Also Programm. sketches and a program of Ja, und ich machte zwischen, wie sagt man da, Zwischenerklärung, nicht? Zwischen jedem Musikstück, da habe ich gesagt, das ist von Smetana, das ist von Johann Strauss und mit kleinen Versen dazu. for each musical piece that was presented. He also wrote a brief description as to who the composer was and what it was, what this piece was, and things like that. Ja, and later we wir bekamen hier Stücke hier von über die Amerikaner, die hatten da großes Interesse daran und halfen uns bei der Beschaffung von Kleidung, die wir dann selber nähten und dann waren natürlich komische Dinge, da waren Damenrollen. Nicht? Ja, wer macht da nur eine Damenrolle? Nicht? Wir hatten ein Stück, meine Schwester und ich, heißt das in Deutsch, meine Schwester und ich ist von Künneke. Ja, es ist Operette von Künneke. Von Künneke. Und es 3, 5 Damenrollen. He said that they had to improvise everything themselves, and he was just talking about they put on a operetta, which was called My Sister and I, and they had, there were 3 to 5 women roles in that. And keep in mind that the POWs were only male, so now who was going to play the role of a woman? And also he said they received clothing and support from the community for their, shall we say, for their dress rehearsals and for what they needed to put on a good stage production. Und hier ist eine Geschichte, die muss ich erwähnen, aus dem einfachen Grunde, wir hatten zu dieser Operette keine Noten. He said, here's something I need to mention, because for this operetta they did not have the notes, the scores. Ja, aber wir hatten viele Österreicher und unter anderem den ersten Geiger der damaligen Wiener Philharmoniker. Among the prisoners they had many Austrians, and also the first violinist from the Vienna, shall we say, symphony. And his name was Fritz Bausch. Ja. Und that was his name, yeah. Ja. Und einer von diesen Österreichern, von diesen Musikern, hat aus dem Gedächtnis die Musik zu dieser Operette geschrieben. And one of these musically inclined Austrians, from memory, put down the notes for this production. Ja, hier ist noch eine ganz kleine Geschichte. Als dieses Theater im Lager 3 fertig war, da hat einer der Kameraden ein Projektor gebaut aus Blechbüchsen, die 5 Pounds Büchsen, so eine Dinger. Da hat er, die eine Seite war weg und hat da Birnen reingeschraubt, große Birnen, die bekamen wir von den Amerikanern natürlich schon. Und der saß oben unterm Dach mit diesem Projektor und auf der Bühne stand eine Leinwand und ein anderer Kamerad hat mit der Hand einen Film, so einen Film gezeichnet, viele Meter lang, aus Lagerdingern, was da eben im Lager so tagsüber passierte. Und der Mann da oben, das war natürlich furchtbar heiß, der hat wahnsinnig geschwitzt, hat diesen Film durch den Projektor bekommen und das erschien nun auf der Leinwand auf der Bühne. And that's an interesting thing. As they built their own theater here in this compound, just to show you the ingenuity of the German POWs, they even constructed their own projector. They took it from metal cans, these large 5-pound cans. One of them worked on a projector. They got a bulb from the U.S. troops here. And then this guy there was a big projector, was on top of the theater, it was very hot, and the light would shine, beam down on the stage, and there was a screen. And another one had come up with his own film about incidents of camp life. And then he would unroll that and show that. That's how he would flash the pictures on the screen. So you talk about German ingenuity. Ja, ich glaube, man sollte das nicht mehr ausweiten, aber ich kann ja erzählen, wie es dann weiterging. Dann nach den 2 Jahren kam ich nach Tonkawa, Okay, after Texas. 2 years you went to Tonkawa. Not very long.
in north of Oklahoma. Yeah, I think Tonkawa is north Oklahoma. North of Oklahoma. So, Camp Brady, is that right? Camp Brady? Nein. Wo ist Brady? Tonkawa is right at the border. Tonkawa is Oklahoma. On the border. Tonkawa is Ja, also Oklahoma. wir kamen erst nach Tonkawa und dann I believe nach Brady. Like a Kansas. He thinks it's in Texas. Wir können später nachschauen. Ich hab's Aber auch ja, nicht ist auch so egal. ne? Jedenfalls dort in Texas, wir gingen in die Baumwolle. They worked in the cotton Ja. field. Und dann ist eine sehr nette Geschichte, Very interesting die ist little auch story. schon bekannt. Wir pflückten Baumwolle und mussten immer so und so viel Pfund, wir hatten hier so einen Sack da vorne hängen, Pulling a ja, sack und like that mussten in dann front. immer so und so viel Pfund pflücken. We always Ja. had to pick or chop so many pounds of cotton. Und da haben wir uns gedacht, naja, da können wir ja ein bisschen nachhelfen. Also eine nahm ein paar Steine, schmissen die da drin. Nicht, das wurde zum Schluss gewogen. Because every person had a quota, and at the end it was weighed. And so they thought, well, we'll help ourselves. So some people put some rocks and stones and other things to get that weight together. Und dann andere, die haben einfach Wasser reingegossen. Some poured water in, Der Baumwolle schwer. and the cotton just became heavier. Und solche Sachen. And many interesting things like that. That's what they did. Ja, und dann ging es weiter nach Arizona. Ich weiß zwar nicht mehr das Lager. Lawrence. He then went to Ich a weiß den camp Namen, in weiß ich nicht Arizona. mehr, weil He der can't recall the Name name. war. He was there for a very Ja. short time. Dann ging es über El Paso nach Kalifornien. From El Paso to California. Das war Camp Stoneman. Camp Stoneman. Und ja, von Stoneman war etwa ein halbes Jahr. I was there for about half a year. Halbes Jahr. Yeah. Von Stoneman ging es nach Oregon, And to Oregon. wo der Binder in the same fabric. Just same place where Mr. Binder Yeah. was Yeah. in that pea cannery factory there. Und da in Oregon, wir lagen in einem Wolfskott, in einem Pfadfinderlager im Umatilla-Tal. Und ich erinnere mich, weil es eine so wunderschöne Gegend war, das ist in Germany like Thüringen, Mittelgebirge. Und gegen Abend, wenn die Sonne unterging, dann erschienen die Berge ganz lila. Ein wunderbar. He said it was such a beautiful area. It reminded him very much of central Germany or Thuringia, East Germany, with beautiful hills and forests and that. And they were located in this. And at night, when the sun went down, it seemed like the ridge and the trees were just kind of clothed in a lilac color, purple color light. He said it was very beautiful. Ja, von dort ging es dann nach Staat Washington, Seattle. And then to Seattle, Washington. Da war der Krieg natürlich schon The vorbei. war was ended at that Und time. wir lebten da in Zelten und Living in tents. hatten nur noch 2 Bewachungen, mit denen wir sehr gut harmonierten. And they only had 2 Wir men pflückten guarding da them. Äpfel. They got along real well. They picked apples. Ja, Pick Apples und pflückten für die Wachen immer mit. And they always picked Und off dann the kriegten guard wir members dafür along. entweder Zigaretten oder Dollars oder irgend sowas. And the guards exchanged that for, gave them money or some cigarettes or whatever. Was hier, in diesem Lager war eins der schönsten Dinge, die ich je gesehen habe. One of the nicest things that he ever Over saw. there was a Mount McKinley. No. Er stieg so, es ist ja ein erloschener Vulkan, stieg so über diese wunderschönen Wälder. Hohe Tannen waren das, ganz hohe Tannen. Und darüber stieg mit einmal dieser 5000 Meter hohe Berg auf und oben die Spitze war voller Schnee. It was a beautiful Und sight. das sah ich jeden Abend. Das hat mich ungeheuer And he was beeindruckt. able to see the sight every evening because you had the beautiful coniferous forest there. In the background behind it was the peak of Mount McKinley, a form of a volcano, and on top, of course, you had glaciers and snow. And so each night he was able to see that beautiful sight. Ja, und dann ging es zurück nach Kalifornien wieder. Back to California. Das Lager kann ich nicht mehr I sagen. can't recall the name of the camp. Von dort sind wir dann eines schönen Tages mit der Bahn, Grand Canyon, Denver, also And über by die Rocky train. Mountains, Rocky Mountains, Grand Canyon, Denver, Salt Lake City, Salt Lake City, Shakes and then Camp Shakes in New York. in New York. Und dort, genau wie, glaube der Binder war es, Just like sagte, Mr. Binder said, ihr kommt nach Hause. he's going to be
Ja, aber wir He kamen didn't natürlich nicht nach Hause, He did denn not. wir landeten in Liverpool. He landed in Liverpool. Ja. Und dann war ich noch ein Jahr near London. He spent another year close to London. Und im August 47, 47, August 47, I was back in Berlin. finally back in Berlin. That's all. 47. 47 August. Why were you sent to so many camps? How many camps? Ja, Zwei. warum wurden Sie so... I don't know. I think He was so important. that is a change. No. It is a change. The other camps made always change after a time. 2 Jahre Gruber. Das war überhaupt das meiste, was ich je erlebt habe. But 2 years Ein ago Jahr. was the longest time he's ever spent anywhere. Nein, ich glaube, dass die Amerikaner damals machten, wir verschieben die alle ein bisschen, damit sich da keine Gruppen oder sowas bilden. He thinks it was intentional on the part of the authorities to always shift them so that no groups build up or no interest groups start functioning within the camp. Ja, also das ist eine Sache, die ich mir gedacht habe. Denn That's what he warum thinks. war ich in 11 Lagern? Yeah. Why? Im gesamten Well, he was in 11 different camps. I think the reason they put him in all those camps is because he's from Berlin. Right. Die Berliner, gell? Ja. Vom letzten Besuch war einer dabei, ein Kamerad, der hieß Josef Roos. Ja. Vielleicht Josef Roos. Er kam 1943 in Camp Gruber und ist erst nach Kriegsende rausgekommen. Das Also war der einzige nicht Mal. ganz, noch länger als Ja, der war bis der Ende. Jung. Der war bis Ja. Anfang Last year, 46 in one Camp Gruber. of the men that was along came here in 43. He spent his total time here at this camp. He was the only one that they can recall or think of who spent all of his POW time here at one camp. Ich glaube, es war der einzige überhaupt, der so lange in einem Lager war. 3 Jahre. 3 Jahre. 3 years. 3 Ich Jahre. habe schon gedacht, dass 2 Jahre sehr viel He wäre. thought 2 years is a long period of time. The chess set. Schach, was ist das? Chess? Schachbrett. Schachbrett. Ach, Schachbrett. Haben Sie nicht? We have it still on our grounding camp, former camp. Ja, von dem wollen Sie was Chess, ja. Können Sie etwas sagen von diesem Schachbrett? Wie das Ja, das war im Lager 3, that was Compound und 11th Company. 11. Kompanie, ja. Und nach einer gewissen, als wir hierher kamen, 43 im Juni oder so, war überhaupt nichts hier in the barracks, and between nothing, Gras, hohes Gras. hohes grass. Grass, And one high. day, with a good comrade of mine, Heinrich Rothauer, now lived in South Africa in Kapstadt, said to me, Fritz, wir müssen hier was machen. Wir müssen hier was machen. We have to do something Und here. da wir ja in den Steinbruch gingen, da habe ich gesagt, Heim, und all the others in each barracks were 50 men. And they sleep and so, niemand arbeitete. Und der Heinrich und ich, wir haben gesagt, wir müssen hier was machen. Und dann haben wir uns Geräte geholt und haben between the barracks einen Garten gemacht. So then he and his friend Heinrich or Henry decided they're going to do something. So they got tools, and the first thing they did is between the barracks they started a garden. Und wie das nun anfing, Formen anzunehmen, da kamen andere Kameraden dazu und halfen. And as Natürlich. soon as other comrades or friends saw what kind of shape and form it was going to be, others started helping them. Und auf der rechten Seite dieser Baracke haben wir gemacht einen Brunnen, On the right side, Wasserleitung und they Fountain, actually created a Fontäne. fountain with water, with pipes and all, and water, running water. Und auf der anderen Seite dieser Baracke, da haben Kameraden dieses Schachbrett And on the gebaut. other side of the barracks, that's where comrades of theirs From- put or built or constructed this chess set. Aus Steinen, die wir aus dem Steinbruch Coming mitgebracht from the haben. stone quarry, they brought it back from the stone Was quarry. hatten das für Maße? 1,5 Meter, 2 Meter mal 2 Meter? Nein, ja, Meter 20, so Ja, weit war. sagen wir 1,50 mal 1,50, das ist ungefähr. Foot. Und andere Kameraden, Also, haben dann die Schachfiguren geschnitzt. And others carved the Aus Holz. Hatten wood ungefähr eine Höhe von chess figures 40, themselves.
40, 50 about Zentimeter. 40, 50 centimeters in height. Und rechts waren Bänke und links waren Bänke und dann Benches on saßen the wir right so and on the left. und played And they chess. play. Da sind natürlich noch andere Dinge, wie zum Beispiel, ich komme ja nur aus Berlin. He's from Und Berlin. one day, ich lese in der Berliner Zeitung, how is coming the Brandenburger Tor to Oklahoma? Da hat irgendjemand, oder das kam hier von der Presse, hier glaube ich, die haben das ja weitergegeben, dass wir eben hier mit Kurt Trummer und wir neun oder wie viel Mann wir waren, hierher waren und da haben die geschrieben mit der Überschrift, wie kommt das Brandenburger Tor nach Oklahoma? He assumes it's from the local press here, and they had an article titled, "How is the Brandenburg Gate, Brandenburg Tor, coming to Oklahoma?" Probably based upon the fact that. Ja, und das war 2 Tage, nachdem wir hier waren. And that article appeared 2 days after that they arrived here. Was kann man noch erzählen? Vielleicht möchte auch Ihr Kollege hier auch Ja, etwas time we can do what we want. Wir bekamen für die Stunde. We have a very interesting thing 10 there. Cent bezahlt. Ja, ja. 10 Cent. Beziehungsweise We had a great bed. einen Tag, weil We wir were, the people from Austria, a great bed Und about dafür kamen aber 24 noch, men. And each Sunday and so they $3 make monatlich wonderful views. einer gearbeitet hat oder nicht. And other side we make jeder. Das war feedings and so. Das war das Geld. And such a moment has held. Das ist eine Sache, die ich vielleicht noch erwähnen möchte. Die haben natürlich viele Dinge da am Lager. Die haben Vorträge gehalten. Jeder aus seinem Beruf, also ich habe Vorträge über Bankwesen gehalten. Ernst hat das gemacht. Und fast im Schluss, also 1945, war es so weit, dass die jungen Leute in dem Lager das Abiturium machen konnten und das wurde in Deutschland anerkannt. So, das ist vielleicht noch sehr wichtig. Joe, what he also pointed out, they had such a, shall we say, active educational program in the camps that every person now had a skill, had an education or a profession in civilian life. They became the teachers. They had educational classes, and it was by 1945, by the end of the war, it was so well established that some of the younger POWs that returned to Germany were able to have that count for the equivalent to an Associate of Arts degree, because an Abitur is the equivalent to junior standing in college, the Associate of Arts, okay? And the German government recognized that because they did all their work here, all their studies here, utilizing their own local resources, and they had that kind of quality in education. So that's really something. Ja, gut, dass mir das noch eingefallen ist. Yeah, Das that's ist sehr really bemerkenswert. This is that on tape? Good, because before I'm gonna need all of that. I'm starting to forget all of that. Was fällt mir auch alles war, müssen wir das auch mal wie man alles zusammenfasst. Ja, klar, ja. Aber wenn man dann so viel schwätzt oder plaudert, nicht wahr? Ja. Geht's durch, kommt's raus, man vergisst es. Did you get to go to Muskogee? Go Did what? you go to Muskogee? Bist du nach Muskogee gekommen? In die Stadt gekommen? Here, in the time here, no, never. I was only in the Quarry Rock. Und da habe ich das an einer gehalten, ich habe es gefilmt und dann habe ich es weg und dann habe ich die Stelle gefilmt, wo das war. Wo wir immer rein und raus kamen. Und wir wollten ja immer... Vielleicht sollte man das noch sagen. Können Sie As I was at home, beide 47, Ich will das nicht. I had in my pocket Aber Sie brauchen es vielleicht, wenn Sie a check Vorhinsätze zahlen. over das ist $108. Das ist gut. Und Ich meine, Sie, ich will ja viele Vorträge auch Ja, wir behalten das. Ich habe das extra Kopie machen Ja, wie lassen, heißt falls das? die gebraucht werden. und die amerikanische Zentral... Bitte behalten. Das hat bestimmt Namen. The bank, American. Nein, not the bank, sondern amerikanische Verwaltung oder Regierung. Auch für Sie, wenn Sie wollen. Militär nicht. No, wait a minute. If I remember right, we only got camp money. We had No, Kevin. A check over 100 and ich hatte, als ich zu Hause war, habe ich einen Scheck bekommen für die Arbeit, das blieb immer an, nicht? Also wir hatten ein paar Cent und dann kriegten wir, wenn wir ausgingen, kriegten wir immer noch Geld, nicht?
Und das hat sich angesammelt, denn im Lager selbst war ja nur Lagergeld. Ja, das Aber war. als wir nach Hause, als wir hier weggingen von Amerika, hatten wir einen Scheck bekommen auf die Militärverwaltung oder amerikanische. Ja, auf die On the State Department. Richtig. Ein Scheck on the State Richtig. Department. Richtig. Also meiner war über $108. Und als ich nach Hause kam, no money, kein Geld. $100. Und unsere Behörden in Berlin haben zu uns gesagt, wir mussten uns ja da melden, die haben wohl auch mitgekriegt, dass wir einen Dollarscheck hatten auf State Department. Und haben gesagt, also kommt mal, löst mal das ein. Und da wir kein deutsches Geld hatten, haben wir das gemacht. Aber 14 Tage später ist das deutsche Geld entwertet worden. Ich habe mich ja geärgert. Nicht? Denn, das war bei mir auch so. Nein, wenn ich diesen Scheck behalten hätte als damals Erinnerung und ich gehe heute hin zum State Department, dann lösen sie mir ein. $408. Ja, und dann die ganzen Zinsen. nicht alles. Und dann ich Ja, ich habe ja bei den Cuties, aber es war ja so, das wäre was da habe ich noch eine interessante Sache. Ich habe hier vom Lager mal, kam das Rote Kreuz und wir konnten 2 Pakete machen. Da habe ich ein Paket gemacht, meine ganzen Bücher, so Lexika und was ich hier, PX kaufen konnte. In dem anderen Paket, waren immerhin so eine Pakete, da war drin meine ganzen geschnitzten Sachen, ich habe 2, vielleicht kann ich sie morgen zeigen, ich gebe es in Elski, damit er es aufnimmt für das Projekt. Das waren ungefähr 12 Stück, Little Boxes, Ashtray, Aschbecher und alles so kleine nette Sachen mit Intarsienarbeit. Man konnte wunderbar arbeiten damit, weil das Zedernholz war. Und Zedernholz ist sehr weich und prima Sache. Gut, und das hatte ich in das andere Paket getan und zusätzlich 2 Stangen Morris. Ungefähr 1,5 Jahre später kommt bei mir in Dahlem 2 Pakete an vom Roten Kreuz. Haben so lange in Basel und in der Schweiz gelegen. 1,5 Jahre kommt mit allem nichts und 2 Stangen Zigaretten. Und zu der Zeit kriegte man in Berlin für eine Zigarette 12 Mark. 12 Mark. Oh, Und ich habe nur nicht die Schachtelweise verkauft, sondern stückweise. Und mit einmal hatte ich Geld. That's my first money. He was allowed to send through the Red Cross agreement, send 2 packages. So while he was still here in captivity, in one of them he put all of his books and things like that. In the other one he put items that he had hand carved and also 2 cartons of cigarettes. They arrived a year and a half later after he was back in Dahlem, Berlin. Now keep in mind, Germany had lost the war, Germany was occupied, and he assumes that these packages were held up in some neutral country, maybe like Switzerland, Basel, Switzerland or something. And so one day he sees these 2 packages, he opens them up and he sees the 2 cartons of cigarettes. And of course cigarettes were worth gold at that time, worth more than the old German money, which was worthless. So he sold the cigarettes by each individual cigarette for 12 marks. Yeah. And that, imagine, that's how much they were worth. So that was something that had happened, He also pointed out that he received a check for about $108 drawn upon the State Department for the time here for monies that he had earned because they only got camp paper money, like monopoly money. And at that time, as he received that, he, of course, needed German money. So instead of holding on to it, he cashed it in for German money. And of course, a couple weeks later, the Germans went to a new currency. And so that was worthless then, Like I said, mistakes like that are made at times. Ganz schnell noch eine Geschichte. Hier, ich weiß nicht, ob du den Friseur kennst vom Lager 3. Ich weiß nicht, wie er heißt. Der Friseur vom Lager 3 war immer derselbe und er schnitt uns allen die Haare und kriegte nun immer ein Trinkgeld. Der ist nach Hause gefahren mit einem Dollarscheck, fast $1,000. Der Friseur, ich weiß nicht mehr, wie er heißt. What is Und interesting is und das hat er dann mal aufgepackt, nicht? Und der ist fast mit $1,000 nach Hause gefahren. Their barber, who was also a German, always received like a tip for cutting the hair. Well, he had accumulated so much money that he had a check for almost $1,000 as he left. Went home. Can you imagine at the end of the war, going to a defeated country in Germany like that, and having a check in U.S.
for that amount? Was about 4.000 Mark. Easy. Damals noch mehr, nicht? Ja, ja. Ich meine, Nein, ich glaube, der Dollar hat ein zu viel. das war ja... Ja, zu unserer Zeit, als wir hier waren, also beziehungsweise die Amerikaner, wenn was war, haben sie umgerechnet 1 zu 10. Oh, Ja, das war das gut. alte Geld noch, nicht? Ja, gut. Und ich hatte über $600 gespart durch meine Arbeit. Da dachte ich, ja, wenn du nach Hause kommst, mal 10, hast du 6.000 Mark. Ja. Nee, in Deutschland haben sie 1 zu 4 gemacht. Richtig, Ja. so, ja, ja. Dann haben sie 1 zu 4 gemacht. Aber ich weiß noch, nach dem Krieg, da konnte man ja, da war das Geld ja beinahe wertlos. Ja, Das weiß ich noch. Erst 48 mit der neuen Währung, nicht wahr? Ja. Das ist Ja, ja, das war Juni 48. das war ja das, was mich auch geärgert hat. Ich hatte vor der Währungsreform den Scheck eingelöst. Ja. Und dann sitzt man da. Ja, ja. Aber das ist natürlich ein Problem, wenn man vorne und hinten nichts hat, was soll man machen? Ja. Aber trotzdem, wenn man wenigstens mit ein paar $100 schon nach Hause kam, dann, Ja. das war ja schon was. Ja. What salaries did you receive for the different jobs? A daily rate. 10 cents an hour, nicht? Yeah, daily 10 rate. cents per hour, and we had to work 8 hours, not more. 80 cents a day. All this was regulated, and then they were given $3 a month. Yeah, That was everybody. also the Everybody. Geneva Convention. Everybody, if you worked or didn't work. Now, if I'm not mistaken, officers and sergeants, non-commissioned officers, did not have to work. They had to sign a release form to work. Nein, das war so. Ja, aber Arbeiten. mit dem Geld, bei der Offiziere. Nein, aber erstmal arbeiten mussten nur die Die Mannschaft. Nur die Mannschaft. Unteroffizier brauchten das Studium. Auch nicht, das habe ich das ist schon gesagt. Ja. And only enlisted had to work. And if officers or non-coms, non-commissioned officers wanted to work, they had to sign a release form and then earn these 80 cents. And that's what he did here. That's what Court did. Now, you didn't do that. I didn't do it. Because you were back in that time. Ich war beim letzten Transport, der aus Amerika rauskam. Das war auch der Grund, weshalb ich direkt nach Hause kam, nicht nach England oder Frankreich. Und da sagte mir ein Reporter von der Herold-Zeitung, Deutsche Herold, kennt ihr auch das Zeitung, der fragte, der sagte, so, Sie sind der reichste deutsche Kriegsgefangene, der hier in Auschwitz ist. That's interesting, because he was one of the last ones to leave, the last transport of POWs. That's the reason he never had to spend some time in camps in France or in Belgium or in England. And he was interviewed, or a reporter of the Herald paper said, well, you're the last one on board, so you must be the richest POW that's leaving, because... That's right. There were Good. 3 compounds. Yeah. How many in each compound? 800. Was war das? Wie viel in jedem Compound war? In jedem Lager. The highest was here in Gruber, Ja. 1,000 men. In all, 3,000 men when it was full. Ja, about. Ja, es war nicht immer voll. Ja. Aber wenn eine Kapazität von 3000 Mann je Compound, Und wie viele Kompanien hatten Sie in jedem Compound? 12. 4. Ja, so Zweimal vier, 250, so 200, 250. Ja. Okay. Do you have any question you want to ask? Well, I thought perhaps you could maybe ask Kurt here just how he came about organizing this. Remember, we never got to that since he's the one that took the initiative. If you could maybe just ask him a few questions about that. Ich finde das auch interessant. Ich meine, Sie haben das ja so ziemlich alles organisiert. Nicht wahr? Sie sind sozusagen die leitende Kraft dahinter. Nicht wahr? Wenn er auch ein bisschen davon was weiß. Das war mein Gedanke. Dass wir das Camp mal wieder Man könnte stundenlang. Oh ja, plaudern, nicht wahr? So viel Dinge. Ja. es gibt ja überall Diskrepanzen zwischen CIA und Luftwaffe auf der anderen Seite, National Guard, sowas gibt es. Aber unser Hiersein hat ja damit überhaupt nichts zu tun. Nein, Sondern der Witz ist ja der, dass es eine überaus menschliche Angelegenheit, wenn ich das so nennen darf. Nicht? Und das ist ja, dann doch, Moment, es kommt ja nur darauf an, auf den Amerikanern, die da irgendwo stehen, was weiß ich, nicht? Ja, das war es. Dieses plausibel zu machen, dass wir nur menschliche Hintergründe haben. Das war damals nur Feinde, oder ich sage, ich kann nicht mal Feinde sagen, denn wir haben uns ja nicht gehasst.
Nicht, wir waren Gegner, zwangsweise. Nicht, wir waren zwangsweise. Wir haben uns ja aber wir haben es nicht nicht gehalten. im Übrigen, das muss ich sagen, in der ganzen Welt, wo ich gewesen bin, das fing in Frankreich an und endete in England. Ich habe nie einen Engländer, einen Franzosen, also ich jedenfalls, was anders, und in Amerika getroffen, der mich gehasst hat. Oder ich vielleicht einen Engländer, Franzosen oder Amerikaner gehasst habe. Niemals. Ich meine, zugegeben, dass es andere gibt, die war es gab 100% oder 150% der Nachrichten. Genau, Was die da das natürlich anders aus. Aber die gibt es ja überall. So Ja, das, 150er. das kann man ja auch zum Mittelpunkt eines Gesprächs oder einer Handlung. Ich meine, und ich verstehe das auch, dass es ein menschliches Angelegenheit ist. Ja. Aber trotzdem, ich finde es auch nicht verkehrt, wenn man zum Teil das auch vielleicht auslöst, ein bisschen steuert, dass man auch, sozusagen die Umgebung, das heißt die Stadt und die Stadt Oklahoma, auch aufmerksam macht. Ja, warum Zeit, nicht? ja, Das es ist vollkommen richtig. 40 Jahre sind vorbei und hier sieht man, das hat solch einen Eindruck letztes Jahr gemacht, weil letztes Jahr wurde vieles auch ausgestrahlt an unserem Nationalfernsehen. Das weiß ich, da haben Leute das und das gesagt, ja, da waren Leute beeindruckt. Nicht wahr? Hier sind ehemalige Gefangene, die kommen zurück, zahlen alles selbst, um zu sehen, wo sie 2 Jahre oder 1 Jahr Gefangene waren und sind so begeistert und sagen, wir können nur ein gutes Leben. Genau. Ja. Und warum kann das nicht? Und ich finde, wenn man das auch ausarbeiten kann, dass er mit seinen Beziehungen und so, dass in der Zukunft man sagt, dass man hier einen Kirchenbus wieder besorgen kann. Man fährt noch früh morgens los, so circa 3 Stunden nach Oklahoma City. Man sieht das und das Gebäude, man trifft den Governor, man geht in das berühmte Indianermuseum da und man kommt dann am Nachmittag zurück, am späten Nachmittag fährt man langsam zurück. Ja? Dann hat man noch ein bisschen mehr. Ich habe zum Beispiel, der Ted Jones hat uns doch einen Brief geschrieben, die wir damals im vorigen Jahr waren. Und da sind natürlich ein paar Sätze drin, die ungeheuer, auf mich jedenfalls, einen ungeheuren Eindruck gemacht haben. Und da ich mir gedacht habe, das kannst du eigentlich gar nicht mal für dich behalten, sondern das muss man gewissen Leuten beibringen. Und so habe ich diesen Brief von Ted Jones abgezogen und habe alles, nicht in großen Mengen, aber doch alle Leute, die ich ansprechen konnte, habe ich diesen Brief zu lesen gegeben. Weil gerade diese Geschichten oder der Sinn, den der Ted Jones da reingelegt hat, warum müssen die Menschen und ihre Kontroversen immer auf dem Schlachtfeld aushaben und so weiter, das sind natürlich Worte, die auch. Also mich haben sie noch ungeheuer angesprochen und habe gesagt, das kann ich einfach nicht für mich behalten, das muss ich weitergeben. Denn hier liegt ja eine unwahrscheinliche Sache für die Zukunft. Denn niemand glaubt, dass man damit die Grenze zwischen Ost und West überbrücken können. Nicht? Jedenfalls heute noch nicht. Aber das sind ja Grundsteine, die, wenn die gepflegt werden, eine wunderbare Sache in der Welt sein können. Ja, und Lufttrachten ist ja auch. Lufttrachten sieht das weiß ich ja. Wenn wir das jetzt auch wenn wir ein bisschen mithelfen können, überhaupt er mit seinem Dienst, wo er schon ist, jetzt Leben, das ist hier nicht ausgezeichnet. Das finde ich gut. Sie sagten, wo ist die deutsch-amerikanische Gesellschaft? Wir haben eine in Oklahoma City und wir haben auch eine in Tulsa, Oklahoma. Die habe ich gegründet, mit anderen zusammen 1979. Okay. Und wir haben eine in San Francisco. Ich gehöre zur deutsch-amerikanischen